Oh shit. Jungs, jetzt wird dein Schwanz abgerissen. Ich liebe Doc. Das beste Herrchen der Welt. Hol's! Sayonara. Das heißt, ab heute bist du offiziell ein Streuner. Dann würde Doc mich ja nicht lieben. Er muss den Schmerz spüren. Da beiß ich ihm seinen Schwanz ab. Da bin ich dabei, aber sowas von. Holen wir uns diesen... Jungs, jetzt wird dein Schwanz abgerissen. Oh shit. Doggy Style im Kino.